Hi Leute, nun wie versprochen Display Opening. Ich fange einfach jetzt mal an. Weihnachtsspecial. Sorry, die Sicht ist ein bisschen scheiße, aber wie gesagt, ich muss das so machen, da mein Kamerastativ im Arsch ist. War originalkundig verpackt. Ist noch. Ah, nein. So. Jetzt haben wir es offen hier. Mein erstes Display. Nicht nur auf diesem Kanal, sondern überhaupt. So. Ich glaube, ich werde in 2 Parts unterteilen. Die erste Seite mache ich jetzt auf. Die andere Seite im zweiten Part. Ich sage, die Kamen nicht, ich gehe einfach durch. Diesmal nur Nowhere. Die Puls lege ich mal hier hin und die Hole unten drunter. Die Kamen lege ich aus vom Bild weg. Nesseln sehen wir hier schon mal. Hier nur Nowhere. Naja, was nicht ist, das wird schon noch. Ich hoffe natürlich auf ein Black Rose. Hier nur Nowhere. Aber naja, es folgen ja noch viele weitere Packs. Ich werde nicht viel dazu sagen. Ich werde einfach nur öffnen und mal sehen, was ich ziehe. Ich merke schon, die englischen Packs gehen leichter auf. Hier eine Rare Turbo Synchron und eine Super Rare Gurka, Papaya auf Mellish oder so, keine Ahnung. Ja, erste Super Rare. Ich hoffe natürlich auf einen Black Rose. Ganz sicherlich hoffe ich auf einen Black Rose. Na, aber naja. Hoffen. Wie gesagt, bei uns ist gerade viel los hier. Familie ist da. Search, Striker. Sorry, dass hier ein bisschen wackelt, aber naja. Aber ich glaube, ich werde das nicht in 2 Parts unterteilen. Ich glaube, ich werde also machen: Secret Village of Spellcaster und Iron Chain Repairman. So. Storm, Keller. Noch 14 Booster. Tiger Dragon. Komm schon, Black Rose. Black Rose, I want you. Iron Change, Eisenkettendrache, jawohl. Das wollte ich auch unbedingt haben. So, letzte Booster auf der ersten Seite. Bis jetzt nur 2 Super Rares. Nun hier die zweite Seite. So, mach doch direkt alles in einem. Black Garden. Tronic Escalator. So. Black Rose, Black Rose. Ach. Komm schon, Black Rose. Noch 2, 3, 4, 5. Noch 9 Booster. Psychokinesis in Ultra. Naja, nicht die beste Ultra. Ich hoffe natürlich immer noch auf den Black Rose. Wie gesagt, Honey Beta in Super. Noch 7 Booster. Jawohl, solchen Freiten der Zombie in Ultimate. Jawohl. Komm schon, Black Rose. Solchen Freiten der Zombie ist for Trade. Glaube ich mal. Letzten 4 Packs.
Battlemania, die wollte ich auch haben. Letzten 3 Packs. Da muss jetzt noch was drin sein, ey. Wenn nicht, bin ich sehr unzufrieden. Aber ich habe nie Glück. Titanial. Die zweite Ultra. Ich glaube, das wird nichts mehr mit dem Black Rose. Aber naja, egal. So. Weil kein Secret da drin ist, bin ich sehr enttäuscht. Sogar sehr, sehr enttäuscht. Black Rose. Black Rose. 1, 2, 3, 4, 5. Ich habe gezählt, ja, habe ich. Keine Secret Rare. Oh mein Gott, ey. So, schlechtestes Display ever. Puls. Battlemania. Hanegata. Black Garden. Secret Rare Spellcaster. Skogada Pearl of Fire. Die Ultras, Psychokinesis und Titanial und die Ultimate. So ein weiter Zombie. Naja. Sehr scheiße. Kann man sich halt nicht aussuchen. Aber naja. Keine Secret Rare. Sehr enttäuschend. Naja. Wie gesagt, ich hab Pech. Ich bin Pech in Person. Die ganzen Comments. Das war's von mir und ciao Leute.